bin richtig gut. Ich bin so lange wie möglich überdammbar. Holger, das ist hier, was ist das für eine Straße, die hier so rüber geht, der Balzweg. Was ist denn? Balzweg. Balzweg, Sam. Die große Breite hier so. Das ist doch, gell? Das ist doch die von... Breite Weg, der so hier führt, ja, hier da hinten der Schlenker. Ja. Und hier unten, das ist dann der Balzweg, ja, was hier so vom Nesselberg aus. Und da ist, hast du den Turm schon gesehen hier? In Krämerrot habe ich schon gesehen. Ja, darüber. Ja. Und das ist wie Suhl? Ja, die liegt mir jetzt auch bestimmt. Das ist ja quasi dann. Wieso machst du jetzt hier hin? Ja. Dann drüber. Ja. Ist das der Sperrhügel denn hier? Das hier? Ja. Da. Und was ist das, die Wiese da unterhalb vom Sperrhügel? Was ist das da? Die kleine da? Das könnte hier die rote Höchstwiese sein. Das hier
Guck mal, Holger, ist das hier da, wo der Kraft mit seinen Hunden steht? Immer hier die langgezogene Wiese, hier, das ist die doch, gell? Ja. Da fahren die doch immer lang. Oder hier lang, ne? Fahren doch da Nesselbeckhaus, links den Wald rein und machen doch dann da rüber. Und dann machen sie hier rechts nach, da, die vor uns liegt. Die hier? Die Paralyser Straße geht. Fahren sie, glaube ich, hier. Da siehst du, da ist doch dann der, die Hohen, die du vom, wenn du vom Skistand gehst hier über die Wiese weg und dann hier so, dass du von dieser Suhl rauskommst. Die geht hier der Weg, da. Ja, der breitere da? Nein, weiter rechts. Den man so richtig gut sieht? Ja, der macht doch, da geht er weiter rechts nach Richtung, neue Ausspanne. Die Skier nicht mal hoch machen dann. Genau, und hier so schlängelt er sich durch. Die Flasche ist alle. Schießstand ist da und kommt die nicht so unter den Schießstand dann? Ja, das ist die, ja. Thank you.
Hier ist ein bisschen bessere Sicht, glaube ich. Kannst du dich hier runter, gell? Das bringt mir nicht mehr rum. Das ist dann Baby weg und Baby ganz weg. Schießstand jetzt. Und da vorne kann er die Berge. Das ist ein Schuss in die Runde. Das ist doch am Nesselberghaus. Hat doch vorne.